gar nichts aus. Scheiße, hier geht ja gar nichts. Nee. Kacke. Mann, was soll ich das lernen? Ja, ich glaube, da kommt heute nichts mehr hier. Nee? Das ist so, ist gar kein Swell da, ne, und super flach. Swell? Ah, Swell heißt jetzt die Dünung, ne? Ah, okay. Ja. Das heißt, die Wellen sich nicht aufstellen. Ja, ich würde sagen, wir fahren zum nächsten Hotspot. Der Roundhouse Cutback ist wie in Wettbewerben und auch beim Freesurfen das meistgefahrene Manöver. Das ist Finn. Es besteht darum, dass man erstmal die grüne Wand sucht, viel Geschwindigkeit hat. Wenn man merkt, dass man genug Geschwindigkeit hat, versucht, also nicht zu steilen Teil der Welle und aber auch nicht im zu flachen. Man fährt die Kurve ins Weißwasser zurück und dann versucht man wieder die grüne Wand zu kriegen. Und das war's. Beide zusammen, jetzt quatschen sie, sie erklärt irgendwas, wild gestikulieren da. Ah, jetzt paddelt er wieder los. Zu dem Set, was da gerade reinkommt. Das ist Fachjargon, bedeutet eine Abfolge von guten Wellen. Für Finn wie geschaffen hier der Spot. Ja, unter meiner Anleitung wäre auch traurig, wenn das nicht funktioniert hätte. Aber schön, die zusammen surfen. Wäre noch ein tolles Partybein. Zurück. Sehr schön, hat mein Arbeitstag auch an jedes Ende gefunden hier. Guck mal hier bei der Embodia, der Junge. Mädels hier, könnt ihr schreiben. Was sagst du? Selbstanschätzung? Wie ich mich selbst anschätze, ich hatte Spaß, das ist die Hauptsache. So Joko, Bock aufs Zeitziehen? Mit dir würde ich auch in die Kirche gehen. Dann mal los. Die Leute von hier sich mal die Zähne, was? Ja. Was ist das fürs Klo, oder was? Finn, mach mal Augen zu, ich schenke dir was. Immense forêt de gris, le ciel qui peu à peu se mue en gris, s'évader.
Ey, weißt du, Finn? Jetzt kann ich einmal Zeit mit euch verbringen und du willst schon wieder aufs Wasser. Ich hab das Gefühl, du magst mich gar nicht. Wahnsinn. Hola. Gracias. Was passiert, Finn? Ey, was passiert? Ich bin am Riff hängen geblieben, ey. Scheiße, ey, Finn! Ey, Kacke, Mann! Oh, Alter, sieht mal übel aus.